Kleine Dresden-Nostalgie 1 Kugelhaus abgerissen Kästnerwerke abgefackelt Brückemaler abgeurteilt Synagoge abgebrannt Boomerang, oh Boomerang Dresden starb bevor der erste Bomber kam Bomber kam, Bomber kam, Bomber kam 2 Wie damals sitze ich da am Glotzern graue Wände Wie damals sitze ich da und seh das Datum an den Wänden 9.11.38 Auch damals war der Himmel grau wie heut Und schwarz der Turm beim Abschied 3 Ich sah die Sonne und sah den blauen Himmel sich in Scherben spiegeln, die auf dem Gehweg Herumlagen wie Bombensplitter Was waren sie früher gewesen? Eine Flasche Wein oder Bier, ein Lampenschirm? Oder das Glas an der Scheibe des Ladens von Remiel Horvitsch? 4.11.38 Im Wald sah ich Wild das Äste und Wildhühne und Wildgänse und weiße Tulpen Wie glücklich war ich, das alles noch einmal gesehen zu haben Ich sah den Wald und Wild das Äste und Wildhühne und Wildgänse und weiße Tulpen In meine Finger spießte sich der Staffeldraht Ich sah die Flasche mit Wildhühne und Wildhühne und Wildhühne und decke schickjunge die Menschen über das Äste und die Flasche